Hallo zusammen und ja, willkommen zu einem neuen Video. Ja, die letzte Tour des Jahres steht an. Die letzte Tour zu einem Trekkingplatz dieses Jahr. Denn heute am 1. November endet die Saison. Ja, und deswegen bin ich noch mal raus mit dem Chris. Da läuft er eine Tour zur Kalmit. Ja, eigentlich hätte ich ja die Beginntour als Anfangstour zur Kalmit gemacht. Da hat uns leider Corona einen Strich durch die Rechnung gemacht. Naja, nichtsdestotrotz geht's jetzt raus. Viel Spaß mit dem Video. Rücken verliert, oder? Ah, und da hast du ihn am Rucksack. Ja, wie ihr seht, heute ist wieder ordentlich am Stürmen. Ja, laut Wetterdienst haben wir auch hier auf der Höhe Sturmwarnung oder Sturmböen heute Abend. Das wird wieder ein Spaß. Scheiße, ist der Rucksack schwer. Also ich mache genau das Gegenteil zu dem, was Siki und Atze bei der letzten Tour gemacht haben, quasi so verzichten, sondern ich habe alles dabei. Für alle Eventualitäten so ungefähr. Ja, nicht ganz, aber der Rucksack hat ordentlich Gewicht, ist knallevoll. Ich bin immer wieder erstaunt, wie viel ich in diesen Marco reinkriege. Trotzdem nur 45 Litern. Okay, ich habe ein paar Seitentaschen dran und ja, noch ein paar Sachen in den Seitentaschen außen stecken. Aber trotzdem geil. Ja, es windet verdammt stark. Geil, das wird heute Abend noch mal ein Spaß mit dem Feuer nachher. So ein bisschen Anzündholz haben wir mitgebracht. Aber ja, wir müssen tatsächlich noch ein bisschen größeres Holz suchen gehen, was wir nachlegen können. Haben auch nicht mehr so lange Zeit, deswegen jetzt mal schnell aufbauen, Feuerholz suchen und dann Feuer anmachen. So Freunde, Zelt steht. Christian Aufbau ist auch fertig, da kommen wir gleich mal vorbei. Ja, es ist richtig krass, wie der Wind hier immer stärker wird. Ich glaube, Feuer wird tatsächlich schwierig. Ich habe aus meinem Auto so einen kleinen Sack Anzündholz mitgebracht. Ich werde jetzt mal losziehen, gucken, ob ich ein bisschen was an größerem Holz finde. Aber der Wald sieht schon ziemlich abgegrast aus. Und ja, bei dem Wind hier zu sitzen, wird interessant, auch die ganze Kocherei. Naja, also können wir kurz zum Chris. Aber geil irgendwie. Aber noch nach einer Hängematte hätte ich jetzt heute tatsächlich keine Lust mehr gehabt. So, also da sind wir beim Chris. Der ist noch mitten am Aufbau. Wir haben das hier so in Diamantform aufgebaut. Ja, Wolldecke, einmal komplette Bundeswehrausrüstung, Elefantenhaut, Bundeswehr-Isomatte, Defense 4, Wolldecke und eventuell noch der, ist schon drunter, ja genau, der Biwaksack der Bundeswehr. So sieht's aus. Hier ist schon Christian Abendessen, ein EPA. Und da ist schon unser Glühwein. Mal gucken, ob der zum Glühwein wird oder nur Wein bleibt. Frostwein. Ja. Wie heißt das? Eiswein. Ja? Eiswein, genau. Oh. Krass, krass. So, ich melde mich später mal wieder. Ich gehe mal auf die Suche nach Holz. Kurzes Bekleidungswechsel. Habe dann auch tatsächlich noch zwei Stämme gefunden. Der eine ist sogar ziemlich voll Harz. Damit müssen wir jetzt heute Abend auskommen, aber ich denke mal, wir werden wahrscheinlich nicht ewig lang hier sitzen am Feuer, da es halt wirklich verdammt ungemütlich ist. Ja, was ist sonst noch passiert? Nichts. Ja, bevor wir hierher gegangen sind, waren wir noch im schönen Kalmithaus eingekehrt. Schön Wurstsalat gegessen, richtig gut. Kann euch nur empfehlen, auch wenn ihr hier seid, wenn ihr hier draußen sein wollt, unterstützt mal die Gastronomie hier, insofern sie dann offen hat, weil wie gesagt ab morgen, 2. November, ist dann leider wieder alles zu. Aber insofern man es unterstützen kann, sollte man das machen.
die leidet wirklich unter der Situation und ja, das Essen ist zudem gut und ja, die Portionen sind groß. Genau, also dann werden wir jetzt mal uns langsam jetzt ums Feuer kümmern. Dann gibt es mal einen Kaffee. Das erste Bier habe ich aber auch schon aufgemacht, einen Radler. Aber nachher gibt es Glühwein. Also, wie gesagt, vielleicht bleibt er halt auch kalt. Richtig krass, fällt mir gerade schwer, das Mikrofon zu halten. Das ganze Stativ. So geht der Wind hier. Da bin ich wieder. Und ja, ihr seht, dass es an meinem Gesicht flackert. Die Reflexionen vom Feuer. Dementsprechend haben wir ein Feuer am Brennen. Ja, war aber eine ganz schöne Arbeit, das zum Brennen zu bekommen. So trocken war das Holz dann doch nicht. Ja, schwierig und tatsächlich sehr wenig. Also von der Wärme vom Feuer merkt man hier nichts, außer dass es ein bisschen raucht. Es ist brutal am Stürmen. Ja, Chris hat jetzt mal ein bisschen Wasser aufgesetzt für Kaffee. Nebenbei wird schon der Glühwein langsam warm. Es wird eine ja, stürmige Nacht, ein stürmiger Abend. Ich denke mal auch relativ kurz. Ja, nachher wird noch lecker gekocht. Ich mache eine Tom Kha Gai oder so eine Tom Kha Suppe, so eine thailändische mit, ja, das ist so eine Kokosmilch, schön gewürzt. Da kommen noch Champignons rein, Frühlingszwiebeln und ich habe Hähnchenbrust dabei und ja, ein paar schöne White Tiger Shrimps. Die kommen da rein. Die Suppe teilen wir uns. Weil wir eben, wie gesagt, sehr gut gegessen haben, haben wir eigentlich auch gar nicht so wirklich Hunger, aber das Zeug muss eben weg. Ja. Das erste Bierchen ist schon weg, gleich folgt das zweite. Leute, geht mal raus, erlebt mal sowas, Sturm auf Kaltmut. So sieht das aus. Da ist noch schön Harz drin. Ja, wie ihr seht, Feuer ist ordentlich jetzt am Lodern mittlerweile. Wir waren jetzt noch mal kurz los, haben noch mal eine stehende Kiefer gefällt. Ja, die war ordentlich voll mit Harz. Und jetzt ist hier ein schönes, warmes Feuer. Jetzt gemerkt, kommt mal was in der Hitze hier an. Da können wir gleich nachher schön was drauf köcheln. Glühwein wird langsam warm. Der steht hier irgendwo im Dunkeln. Ja, da kann man vielleicht sehen, die Kanne. Ja. Ein schöner Abend mit Wind. Auch wenn es ein sehr, sehr raues Wetter ist und ja manches Mal nicht wirklich ja, angenehm und man kommt so ein bisschen aus der Komfortzone raus, aber trotzdem ist es dann wunderbar, mit Freunden am Feuer zu sitzen, Kaffee zu trinken, ein Bierchen zu trinken, über Gier zu labern. Einfach toll. Und noch in der Dunkelheit. Ja, gerade eben kam noch, genau, gerade eben kam noch plötzlich mitten aus der Dunkelheit plötzlich 3 Wanderer vorbei, fragten, ob sie sich noch kurz am Feuer wärmen können. Da hat das Feuer noch nicht ganz so hoch gebrannt. Ja, und die sind jetzt eben wieder abgestiegen nach Maikammer runter zu ihrem Auto. In der Dunkelheit, ohne Lampen. Mutig, mutig. Da hinten im Töpfchen köchelt gerade das Hühnchen so ein bisschen Brühe vor sich hin. Und hier drin haben wir jetzt aktuell ja Kokosmilch und Wasser. Und da kommt gleich so eine Tom Kha Gai Würzpaste rein. Ja, dann kommt das Gemüse dazu und fertig ist das thailändische Süppchen. Boah, der trieft. Sehr geil.
Hab ich doch. Verdammt. Ich geh's mal holen. So Freunde, ja, wir sitzen hier. Ich sehe jetzt im Dunkeln. Ah, da ist mein Glühwein. Ja, trinken jetzt noch den letzten Schluck Glühwein. Das Feuer brennt langsam runter. Deswegen musste ich auch gerade schon die Zusatzbeleuchtung hier wieder anmachen. Kalt ist es tatsächlich nicht wirklich. Laut Wetterbericht sowas um die 13, 14 Grad. Klar, durch den Wind ein bisschen kühler, aber eigentlich trotzdem angenehm, wenn denn der starke Wind nicht so wäre. Eigentlich ist es nur nervig, da der die ganze Zeit entweder den Rauch ins Auge bläst oder ins Gesicht und man dann husten muss. Aber ansonsten geht's. Trocken ist es eigentlich auch. Also ab und zu kommt mal so ein Tropfen runter. Kann man aushalten. Ja. Wie gesagt, wir trinken jetzt noch aus und dann werden wir heute recht früh ins Bett gehen. Ich glaube, wir haben so um die 9:30 oder sowas, ne? Was haben wir? Ja, 3/4 fast. Ja, 9:45. Ja. Ein sehr schöner Abend. Die Suppe, richtig genial. Kann ich euch nur mal empfehlen, nachzumachen. Ja, einfach gut. In dem Sinne, gute Nacht und bis morgen früh. Ja. Ich habe das Gefühl, es ist auch wieder heller kennen. Oder vielleicht ist das nur, weil das Feuer jetzt drin angebrannt ist. Ja, weil der Himmel, der war vorhin genauso. Wobei, wir haben Vollmond. Stimmt, deswegen habe ich gestern so unheimlich toll geschlafen. Bist du so anfällig für? Schönen guten Morgen, Freunde. Oh, was eine Nacht, ey. Also der Wind hat hier keine Sekunde nachgelassen. Müsste mir heute Nacht Tempos in die Ohren stecken. Erinnerungen an wann schneide ich. Nehme das nächste Mal Oropax mit. Boah. Heftig. Wenn der Wind so laut ist, dass du nicht schlafen kannst, du kommst nicht zur Ruhe. Wahnsinn. Aber mit den Tempos in den Ohren ging es dann. Ja. Haben jetzt kurz vor 8. Ja. Ich werde mich jetzt bald hier aus dem Schlafsack rausschälen. Warm hatte ich auf jeden Fall. Heute auch nur noch mal den Amazonas Topquilt dabei gehabt. Das war einwandfrei, schön warm. Wunderbar. Das Zelt hat super gehalten. Da gibt's gar nichts. Da bin ich wirklich sehr zufrieden mit. Ja. Gut, dann ziehe ich mich mal an und gucken, was der Chris macht.
Ja, zum Frühstück gibt es bei mir heute so einen fertigen Milchreis von Benz mit Zimt. Hab mal wieder ein bisschen Milch mitgebracht und werden noch schön ein paar Stücke Schokolade drin auflösen. Mega. So, Frühstück ist verputzt. Der Milchreis war richtig gut, schön schokoladig. Und jetzt gibt es hier noch einen zweiten Kaffee. Der Spiritusverbrauch bei dem Wetter ist abartig. Normalerweise mit der Menge, die ich jetzt da drin hatte, bringe ich glaube ich 2 Liter Wasser zum Kochen oder sowas. Aber der ist jetzt hier schon fast leer. Gut, hat jetzt einmal aufgekocht. Aber ja, schon krass. Der Wind, der ist immer noch stark, aber es ist einfach cool hier draußen. So, der letzte Kaffee ist ausgetrunken. Jetzt geht es dann tatsächlich langsam ans Aufräumen und Abbauen. Wir werden den Platz natürlich so verlassen, wie wir ihn vorgefunden haben, sodass die nächsten Trecker am 1. April nächstes Jahr wieder einen schönen Platz vorfinden. Feuerstelle auch wieder komplett sauber machen. Da hinten liegt noch die Flasche Glühwein. Die leere, den nehmen wir natürlich auch wieder mit. Genau, dann melde ich mich gleich nochmal, wenn alles abgebaut ist. So Freunde, alles gepackt. Wir befinden uns auf dem Rückweg. Der ist heute wieder mal nicht weit. Demnächst kommt mal wieder eine größere, längere Wanderung sicherlich. Aber jetzt ja, Saisonabschlusstour hier auf den Campingplätzen. Da haben wir es uns gemütlich gemacht. Da ging es eher ums Lagern. Aber die anderen Sachen kommen auch wieder. Ja, ich hoffe, das kleine Video hat euch gefallen. Wenn ja, würde ich mich wie immer über einen Daumen nach oben oder über einen Kommentar sehr freuen. Dann lasst doch ein Abo da, dann seid ihr auch beim nächsten Mal wieder mit dabei. In dem Sinne sind wir beide raus und sagen Tschüss und Campingplätze bis nächstes Jahr.